Frühling lässt sein blaues Band wieder flattern durch die Lüfte. Süße, wohlbekannte Düfte streifen ahnungsvoll das Land. Der Frühling hat Einzug gehalten und auch Frank kann sich dem Ruf der Natur nicht entziehen. Er hat sich mit seiner Freundin Anne im Park verabredet und hält nach einem gemütlichen Plätzchen Ausschau. Gemeinsam wollen sie die ersten warmen Sonnenstrahlen einfangen. Hallo Anne, grüß dich. Setz dich doch. Oh, ist das herrlich hier, die schöne warme Sonne und die Vögel zwitschern und das schöne grüne Gras. Findest du das nicht auch toll, Frank? Wie kannst du denn bei dem schönen Wetter noch schlafen? Im Grunde ist es ganz einfach. Wissenschaftler gehen davon aus, dass unser Stoffwechsel und der Hormonhaushalt für die Müdigkeit, Stimmungsschwankungen und Konzentrationsschwächen verantwortlich sind. Im Winter stellt sich der Stoffwechsel auf die Kälte ein. Die Körpertemperatur senkt sich leicht und der Blutdruck steigt etwas. Zudem wird durch die verkürzte Sonnenscheindauer die Produktion des Schlafhormons Melatonin verstärkt. Scheint die Sonne im Frühling wieder intensiver, bringt sie mit steigenden Temperaturen den Körperhaushalt durcheinander. Die Körpertemperatur steigt und durch die Erweiterung der Gefäße sinkt auch der Blutdruck. Die Melatoninproduktion wird nun allmählich gedrosselt und stattdessen wird das Glückshormon Serotonin gebildet. Da dieser Prozess jedoch nur langsam abläuft, bremst uns das Schlafhormon weiterhin aus und wir fühlen uns trotz Sonnenschein müde und schlapp. Ausgewogene, vitaminreiche Ernährung sowie Spaziergänge an der frischen Luft helfen, den Körper wieder auf Trab zu bringen. Wusstet ihr eigentlich, dass nur noch Inuit und einige andere Naturvölker wahre Frühlingsgefühle erleben? Wissenschaftler behaupten, dass sich der Hormonhaushalt durch Zivilisation und Technik so verändert hat, dass er kaum noch auf die Natur reagiert. Unsere gesteigerte Erregbarkeit ist also eher ein Resultat kürzerer Kleidung als hormoneller Einflüsse. Tja, Frank, da musst du wohl etwas früher aufstehen.